Das ist nicht normal. Was macht er? Você mostrar, faça ver que tudo botaram pra ele. Esse é o chato. Que isso? Não. Não, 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 não. Não. Solta. Tá que Daqui. foi? Não queria Ó. puxar isso. Não. Eu, hein? Tu bateu que meteu a nele. mão. Não, é só no narizinho dele. Não! Ai, ai, ai. Jetzt geht er in mein Zimmer. Was willst du in mein Zimmer? Was willst du? Was willst du von meinem Zimmer? Ja, geh mal weg von meinem Zimmer. Ei, Ja, ele tá falando aí coisa. Der Typ ist nicht einmal normal. Ich sag's dir. Der ist nicht normal, ich sag's. Er ist nicht normal. Da, es war so komisch. Das hat er einfach gekrollt. Dieser Hund meine ich. Ducky! Ducky! Jetzt macht er's. Er macht es. Ui. Und jetzt macht er's. Jetzt geht er's. Was macht er jetzt? Was macht er jetzt? Was machst du jetzt? Tafelmann! Tá mais preocupado em mexer nas coisas. Hallo. Ele vendo. Ah, sei se foi tu. Então me lembra. Sei. Ei. Cuidado na escada. Wo geht er? Tu quer ir no banheiro? No dunkel? Tu quer ir no banheiro, safado? Não, não, não. Oh, eu pensei que ele estava mijando. Oi? Olha aqui em cima. Bora, Mimi. Vai, Mimi. Nein, eu tenho que sair, safado. Wo geht er? Der geht jetzt einfach in meine Mutter und in mein Vaterzimmer. Ich weiß nicht warum. Was wollte ihm? Einfach diese Zimmer, was willst du da? Was willst du? Ich filme dich. Ich filme dich und folge dich. Alle wird dich lieben und so süß kennen. Was erwartet du? Er ist. Er war doch mit Papa und Mami.